Hallo zusammen. Heute mal ein ganz kurzes Schraubervideo, denn mein Bienchen macht mir Probleme. Sie gibt komische Töne von sich ab und zu mal, das heißt es pfeift und quietscht. Außerdem hat sie Ölverlust, wie man hier sieht. Und ich gehe mal davon aus, dass es jetzt langsam an der Zeit ist, die Achsmanschetten und die Simmeringe zu wechseln. Ja, gestern gefahren und an nichts Böses gedacht und okay, alles gut, läuft super, alles bestens. Und plötzlich fing sie an und pfeift beim Schieben. Ja, ich habe natürlich erstmal keine Gedanken gemacht drüber und dann kam mir aber der Gedanke, dass vielleicht doch hier das Problem sein kann. Wo ist es? Da, dass sie leer läuft. Jetzt werde ich nachher mal gucken, wie sich das weiter ergibt. Im Moment ist sie ruhig, sie läuft gut, aber mal schauen. Irgendwas stimmt auf jeden Fall noch nicht und das darf nicht sein. Ich habe keine Lust, dass mir dann irgendwann auch mal der Motor komplett auseinanderfliegt. Der ist jetzt 33 Jahre alt, das Bienchen ist Baujahr 91 und läuft eigentlich ganz gut. Ja, mal sehen, was ich da alles austauschen muss. Ich werde mir das mit Ape Thomas mal angucken und dann entscheiden wir weiter. Ja, und dann muss man halt mal gucken, was Sache ist. Ja, ich habe jetzt mal ein paar Minuten gewartet, um zu sehen, wie das weitergeht. Und wie man sieht, ist der Ölverlust auf beiden Seiten doch recht groß. Und es wird jetzt Zeit, dass ich bald mal was dran mache. Ich denke mal, heute wird erstmal nachgefüllt und das Ganze noch mal ein bisschen beobachtet. Oh ja, das tropft richtig runter hier. Wo ist denn die Manschette? Hier sieht man das auch. Vielleicht sieht man gleich einen Tropfen oder sowas. Es läuft hier neben runter, da hat man es. Und ja, ich habe mir jetzt bei dem Ape-Schraubern bei Toni Alessandro mal ein Video angeguckt, wie man es am besten machen kann. Und ich denke, so werde ich das dann auch machen, die Teile bestellen, bei Rollercom oder so und dann halt mal gucken. Weil das dürfte jetzt gleich wieder Tröpfchen runtergehen. Ja, das ist halt scheiße, die ist jetzt schon so alt und wurde wahrscheinlich auch von den Vorbesitzern sehr vernachlässigt. Und jetzt habe ich halt das Problem hier. Es ist schon viel dran gemacht worden, aber noch nicht alles, wie gesagt. Muss der Lack noch fertig gemacht werden, der Rost noch raus. Das kommt jetzt alles dieses Jahr noch. Ja, und der Ölverlust, wie gesagt, es wird nicht weniger. Da geht ganz schön was raus. Das heißt, ich muss jetzt erstmal, bis ich alle Teile habe, vor jedem Fahren das Öl kontrollieren und halt auch ein bisschen vorsichtig mit dem Kram umgehen. Wir gucken mal auf der anderen Seite. Da dürfte das aber auch nicht besser aussehen. Ja. Nee. Hier sieht es auch nicht besser aus. Da läuft sogar noch mehr raus. Ansonsten läuft sie ganz gut. Kann man nicht meckern. Für ihr Alter ist sie gut in Schuss, bis auf jetzt diese Teile hier. Und da muss ich halt mal sehen, was ich mache. Es wird Zeit, dass es repariert wird. Der ganze Spaß wird zum Glück nicht allzu teuer. Der Nachteil ist, ich habe das noch nie gemacht und versuche das dann zum ersten Mal jetzt. Vielleicht kriege ich es hin. Wenn ja, wäre das natürlich schön. Wenn nicht, muss ich mir was überlegen. Aber wie gesagt, ich schraube gerne an dem Teil. Ich habe mir auch extra eine gekauft, die nicht so gut in Schuss ist. Denn nur so lernt man, wenn man dann wirklich mal ein Problem hat, kann man es auch selbst lösen. Ja, dann warten wir jetzt mal ab. Mal gucken, wie sich das dann noch verschärft. Und dann sehen wir mal weiter. So, ich habe jetzt wieder ein paar Minuten vergehen lassen. Und wie man sieht, wird die Pfütze immer größer auf beiden Seiten. Ja, wird dann wirklich jetzt Zeit, da was zu machen. Also kann es ja nicht weitergehen. So fahre ich mir nur das Differential kaputt und das macht keinen Sinn. Mal gucken. Ja, muss gemacht werden, so bringt es mich nicht weiter. Neue Achsmanschetten, neue Simmeringe. Ja. So macht es keinen Sinn, weil guck mal, das wird ja immer mehr. Hier auch, beide Seiten, das bringt nichts. Ich werde heute, wie gesagt, nachher nochmal nachfüllen. Und dann halt sehen, dass ich so schnell wie möglich alles bestelle und das auswechsel, weil das kann nicht sein, dass da so viel rausläuft. Das müssen in den letzten paar Tagen
Ja, eigentlich muss alles rausgelaufen sein, so wie ich das sehe, weil viel kann da ja nicht mehr kommen jetzt. Und gut, warten wir noch mal ein bisschen ab und sehen dann weiter. Mal gucken, was noch rausläuft. Ja, die Pfützen werden definitiv immer größer. Gucken wir uns doch mal an, was der Ölstand überhaupt sagt. Es war definitiv voll mit der Menge, die rein muss. Mal schauen, was jetzt hier überhaupt Sache ist. Naja, aber eigentlich sieht das ja ganz gut aus, deswegen verstehe ich das nicht. Es ist nicht zu wenig drin. Ich werde nachher aber nochmal, oder was sagt ihr, zu wenig? Ja, ich werde nachher nochmal ein bisschen was reinfüllen, bevor ich fahre. So macht das keinen Sinn. Ich will mir da wirklich das Getriebe nicht kaputt fahren. Ach Quatsch, Getriebe, das Differential nicht kaputt fahren. Muss man halt mal schauen. Und gemacht werden muss definitiv was. So kann es nicht bleiben. Das werde ich dann bald in Angriff nehmen, damit es dem Bienchen wieder gut geht. So kann ich es nicht lassen. So, da steht jetzt erstmal Öl zum Nachfüllen. Davon mache ich jetzt mal 2 Fläschchen rein. Ja, mal gucken, dass dann vielleicht besser wird. Und dann, wenn es weiter ausläuft, ist halb so wild. Denn da ist wenigstens dann genug drin. Und es gibt keine größeren Schäden oder nach Möglichkeit gar keine. Boah, das tropft ohne Ende hier. Na gut, so, das ganze Spiel machen wir jetzt nochmal. Jetzt habe ich wohl ein bisschen zu viel reingemacht an Öl. Aber das spielt keine Rolle, da ist er sowieso wieder rausschmeißt. Besser zu viel als gar keins, würde ich jetzt mal sagen. Und dann lassen wir das erstmal so und dann werde ich jetzt mal eine Probefahrt machen. Gucken, ob sich irgendwas verändert oder auch nicht. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, abonniert meinen Kanal und schreibt was dazu in die Kommentare, wenn ihr wollt. Es wird noch mehr Schraubervideos geben, irgendwie zwischendurch immer mal, bis hier alles fertig ist. Ja, macht's gut und tschüss, bis zum nächsten Video.